Dieses zum Kauf angebotene 6-Zimmer-Reihenmittelhaus befindet sich in Berlin. Das im Jahr 2005 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 200 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 157 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 548.500 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.